an, was du anfangen kannst. Warum? Das wirst du dann merken. Außer es ist geretraced. Boah, das ist ja noch voll lang da hinten. Der Lift könnte schneller sein. Liegt auch sehr nach Kettensägen. Hä? Liegt auch sehr nach Kettensägen. Ja. Da hinten parken die irgendwo. Ja dann. Guck mal, das neue Hotel. Ja. Jetzt habe ich Angst von dem, was du jetzt gesagt hast. Was Ich soll finde aber nur das? geil Was werden. soll das heißen? Oh! Ja, gar nicht mehr. Was war denn am First Row? Ja, nix. War doch geil. Aber mein Bügel ist arg zugegangen. Ja. So schnell das Ding, aber total. Geil. Ja, wie denn? Ich komme nicht mal da ran.